Katzen mit drei Farben im Fell werden in vielen Kulturen als Glücksbringer angesehen. Was dreifarbige Katzen so besonders macht, erfahren Sie hier. Dreifarbige Katze liegt auf einer Holzbank. Glückskatzen sind meistens weiblich. Urheberrecht stock.dobi. Drei verschiedene Farben im Fell der Katze sind etwas ganz Besonderes. Wer so einer Fellnase ein Zuhause schenken darf, kann sich glücklich schätzen. Was dreifarbige Katzen von anderen unterscheidet, erfahren Sie hier. 1. Glückskatzen sind ziemlich selten. Glückskatzen sind etwas ganz Besonderes. Diese dreifarbigen Katzen tragen an einigen Stellen Gene für rotes Fell, an anderen Stellen Gene für schwarzes Fell in sich. Kommt zu diesem Schildpattmuster noch weißes Fell dazu, wird die Katze dreifarbig. Da diese Genmutation nur selten auftritt, ziehen dreifarbige Katzen schnell die Blicke vieler Bewunderer auf sich. 2. Glückskatzen sind meistens weiblich. Von 3000 dreifarbigen Katzen sind 2999 weiblich und nur eine männlich. Dies liegt an der Tatsache, dass die Fellfarbe über das X-Chromosom vererbt wird. Während weibliche Katzen zwei X-Chromosomen besitzen, auf diesem einen Chromosom sitzt dann entweder die Farbe schwarz oder rot. Wie kann es trotzdem dreifarbige Kater geben? Das ist ein Gendefekt. Durch diese genetische Anomalie sind sie dreifarbige Katze an Menschenbein. Drei Fellfarben sind selten. Urheberrecht stock.adutsch. Durch ihre Seltenheit haben dreifarbige Katzen ähnlich wie vierblättrige Kleeblätter einen Status als Glücksbringer erreicht. Spannend ist, dass dies wohl unabhängig vom jeweiligen Kulturkreis geschehen ist. Hier zwei Beispiele. In Japan wurden dreifarbige Katzen gerne mit auf Schiffe genommen, um Unglücke wie Stürme und Krankheiten Feuer. An Bord abzuwenden. In Irland galt, dass man zur Behandlung von Warzen einfach die betroffene Stelle im Mai an dem Fell einer dreifarbigen Katze reiben solle. 4. Glückskatzen können in fast allen Rassen auftreten. Die Genmutation, die die drei Fellfarben bei einer Katze auslösen kann, ist nicht abhängig von der Katzenrasse. Von der so kann auch im Wurf rein. Einer Rassekatze wie Perser, Maine Coon und Co. Siehst du? Ein Kitten mit einer dreifarbigen Fellfärbung auftauchen. Maine Coon-Kitten mit drei Fellfarben. Dieses Maine Coon-Kitten ist eine Glückskatze. Urheberrecht. Die drei Farben im Fell einer Katze sind ein echtes Wunder der Natur. Sie können nicht beabsichtigt gezüchtet werden. Dreifarbige Kater sind immer unfruchtbar, somit ist es nicht möglich, mit zwei Glückskatzen zu züchten. 6. Glückskatzen repräsentieren den Staat Maryland in den USA. Einige Bundesstaaten der USA haben seit dem Jahr 1985 eine Katzenrasse offiziell zur Staatskatze erhoben. Repräsentativ für den Staat Maryland an der Ostküste sind immer dreifarbige Katzen. Auch der Staatsvogel in Maryland, der Baltimore-Tropial, 7. Eine Glückskatze ist Instagram-Star. Das offizielle Konto dieser Glückskatze aus Minnesota hat aktuell über 673 Views. This post on Instagram. A post shared by Patch at 8. Glückskatzen haben viele Namen. Dreifarbige Katzen sind auf der ganzen Welt bekannt, tragen jedoch völlig verschiedene Namen. Während wir sie als Glückskatze oder einfach dreifarbige Katze bezeichnen, heißt sie auch Brindel, Calico, VA. In Nordamerika, Torchesses Hell, Tobi Meek, Japan, Labiaskat, Holland. 9. Glückskatzen können nicht geklont werden. Während es Forschern inzwischen gelingt, mit dem Material einer Katze... Die Genmutation im Erbgut kann nicht gewollt so verändert werden, dass eine... Das wusste ich nicht, krass. Manche Dinge überlässt man lieber auch weiterhin der Natur. 10. Glückskatzen sind unter Künstlern sehr beliebt. Immer